Hey zusammen und willkommen zu Let's Play Battlefield 3 zusammen mit dem Jan und dem Manu. So wie Hallo. die letzten paar Mal. Fangen wir an. Merkt ihr so? Was? Ja, es sind ja Ah, nicht so viele Leute drin. Baba! Was? Was ist mit mir? Kabelstapler habe ich gerade genommen. Oh, gemesselt, mir. Wo ist die Pole mit Pistole? Was, der ist doch nicht hier. Der ist das Mal gewesen. Nein, ist irgendwann. Aha. Ey, warte schnell, ich muss schnell meine Helligkeit vom Bildschirm runter tun, ist viel zu hell. Hör. Ich hab gar So. nicht geschaut, ist No Rules. Doch egal. Gar nicht. Bö. Sonst werden wir halt gekickt. Wir sind ja nicht am Aufnehmen oder so. Ah ja, Oh lol. eben. Doch egal. Oh! Jetzt haben drei gerade durch weggefällt. Easy. Was mit dem Magnum? Ja. Ich Ja. hab nur Tuff gehört. Der One-Shot, der war am Säckeln gewesen. Das sieht hure geil aus. Oh, ich bin sogar am Aufnehmen, weißt du, verkehrt. Gerade fliegt immer so weg. Ja, mehr oder weniger. Aber er ist am. Ah, aber was machst du? Das wird vom Kran aber Sniper ist, der Brütsch ist einer viel so im Säckchen. Wow. Oh fuck, der hat mich einen gesehen. Ich hätte sie gerade unten können wegfetzen, aber ich bin ein bisschen dumm gewesen. Der Kabelstapler, der, den ich genommen habe, hat sich gerade ein bisschen aufgeregt. Ist es der gewesen? Ich glaube, es ist der gewesen. Dir vorne sind dort noch Leute. Lol. Bist du achter Leute? Hey, ist da irgendwie kein Soul auf dem Server? Lol, wie weißt du, schlecht schau ist mal. der gewesen? Ja. Server lecken die Hände. Hey, da ist das Riss. Oh fuck, ich bin im Caps Lock am Schreiben. Oh, shit. Okay, alle Base Rate. Base So, Rate. was so denn okay. Kabelstapler? Hey, du Hurensohn! Was hat er geschrieben? Ja klar. Ich bin schon einmal als Hacker bezeichnet worden, ich habe mich hure stolz gefühlt. Ja, nicht gemessen. Boah, er blockt mich da so eine Schwule. Double kill. Hacker, Hacker, Cheater. Voll der Hacker, Alter. Ich glaube, ja, nur wir sind ein bisschen gefährlich am Leben. Ja. Hey, ich sehe überhaupt niemanden. Ich bin echt völlig am Oh, falschen der Ort vor trifft Map. mich, ich treffe nicht! Oh man, shit, hab ich jetzt Glück gehabt, man. Der da oben, der hat nicht können treffen und ich hab nicht getroffen. Hat er nicht können treffen, unten gemein. Oh, da sehe ich schon wieder ein Sniper Tac Light. Nein, danke. Also, Ja, aber nicht ist immer es Tag du? Light. Nein, es ist die Reaktion Ja, das ist. von der Visier. Das ist meistens nicht Tac Light. Ja, aber ihr wisst, was ich meine. So Flamme. Niemand ist so dumm. Niemand ist so dumm und nimmt das Tac Light mit als Oh. Sniper. Shit, shit. Ja, sicher. Nein! Der macht viel. Kann mich einer reanimieren? Der ist hinter links neben der Ding. Links neben der Yes, Hanna, gut. Kannst du mich? Ja. Hey, Nein, ah, Mann. da ist Merci. Kampfgebiet. Ich habe hure gesprayt gerade, das glaubst du nicht, Mann. Ich kann da stehen. Ja, mit der M98B kannst du wenig sprayen. Hey, da ist schon unfähig. Ich glaube, auf der rechten Seite sind sie durchgekommen. Nee, auf der rechten Seite, die Hände frei. Wer ist am Snipen, da und du? Ich habe mal so weggenommen. Oh shit. Ich glaube, wir leben gefährlich, wir sollten vielleicht ein bisschen abhauen. Demu, du Ja, bist ja. hinter der Gegner, geht der D geplantet. Oh lol, da ist einer C4 da. Oh, Double Kill. Einer von hinten. Manu, ich hätte gerade hure den Kill geklaut. Ja, dann kannst du aber messen und nachher snipest du ihn weg. Nein, ich habe ihn mit der MP7. Sie planten, Oh. glaube ich, bei B. Oh! Nein, Oder nein. nicht? Nein, wir sind jetzt vier. Aber niemand tut ihn wieder. Ey, wo ist mich Ja, verarschen? aber nein. Hier ab. Ein Kabelstapler nervt. Der ist aber im Fall auch schwul. Er hat mir's gesagt. Ah, okay. Oh ja, einer gekillt. Der Kabelstapler habe ich jetzt. Habe ich verwünscht. Ah shit, jetzt habe ich dieser Skulptur der der mit die Headshot gegeben. Ja, Weißt du, was dem seine Mutter von Beruf ist? Was? Sekretärin. Ja, Verkäuferin. warum Witze erzählen? Ich hätte jetzt gerade einen Kill gemacht. Mann, nein! Ja, weil sie so, ja, so gut sind, meine Witze, gell? Hey, Kann mich wo ist einer mein reanimieren? Nicht sie. Ah, ja, keine Lust Aua, mehr. nicht, hä? Ey, die haben im Fall hure keinen Stich, wir zerstören sie, hast du gewusst? Aber die sind alle nur am Snipen, das ist ein bisschen das Problem. Ja, einer ist sicher, muss ja hinter dem Oh, Scheiß oh, ist der sicher- Knallheinz wieder. Der ist dann. Im B, sie sind Knarren eins! Die kommen, sie Was macht kommen. der für No-Scopes? Die kommen da bei B kommen sie kommen Ja, bei B. Ja, sie haben 121 Tickets, was ist das für ein Scheiss-Server? Oh, ich will spawnen, ich will spawnen. Manu, Manu, ich will spawnen, ich will spawnen, ich will spawnen. Ich will spawnen, ich will spawnen. Er will spawnen, er will spawnen, er will Wie war's spawnen. denn bei euch schnell da? Nice kill, Noob. Oh, Lol, da ist gerade der Baum verschwunden. Willst du mich verarschen? Giele, der Finger ist einer echt Ja, da hinter da der hab ich Betonmauer. den Knarrenheinz. Hey, Da hab ich jetzt einmal. Ich hasse das, wenn die Bewegungsmelder nicht kaputt gehen. Die bringt Ja. so nicht so. Da bekomme ich aber fast Gleich wie wissen, wenn Ding. sie sicher nur mit der MP443 mit einem Schuss killen. Ja, das regt auch auf. Sie sind sicher als Einer ist Cheater. Bombe. Ja, aber schon. Ja, Hey, aber- ganz sicher. Ich habe schon mal wieder lange gegamet. Nachher gelingt es noch irgendwie nicht. Und dann so. Cheater, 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 alles wieder. Hey, sie planten bei A so viel. Ja, kann mich jemand wieder beleben? Ja, warte, ich komme, ich komme. Da ist eine Granate! Oh, nicht viel Glück gehabt. Lol, da war noch einer gewesen, der hat mich jetzt so gerade mit der MP genommen. Warte, komme, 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 komme. Was? Aber verarsch mich nicht! Fu Arsch mich nicht. Du arsch mich nicht! Ach, B, go planten, geht einer. Bego Plante geht Ego. einer. Ja genau. Hab ich Oh, gesehen. der erste. Wie viel schluckt der? Ja. Der schluckt noch mehr als seine grusige Mehr als Mutter. eine französische Frau. Oh, jetzt total, Babu. Ah, scheisse. Hey Leute, wir brauchen mal... Das wäre meine Maus. Oh shit, Mann! Boah, nee, jetzt hab ich Ja. den Streak calculate, ich sag nicht. Oh, hey, sie planten bei A, bei A planten sie ebenfalls. Grad noch Ebenfalls. Der Manuela Lebst spielt du mit her, der Manu? MP7. Oh, schon wieder einer mit der Meinung. Mo! Ey, das musst du dir in der Aufnahme anschauen. Das ist im Fall Junge. drüber Cheater like. Was hast du gemacht, Bab? Mit der Magnum One-Shot. One Kill. Ja, die habe ich geglaubt. Kann mich einer reanimieren? Dort ist einer. Jo, fuck. Ich hab die wohl wieder. Ja, Es sind zwei, es sind zwei. Ah, die ist Nein. schon, ja, dann müssen wir... Ach, Ja, aber nicht. ja! Ey, ist das ein Wir haben sich Soundeffekte gemacht. Ich bin einfach neben der Bombe gestanden. Sie haben sicher, Scheisse! Was erzählst du? sie haben sicher ein Meerseil noch ein bisschen auf die Brust gedrückt und dann haben sie die Soundeffekte gehabt. Na Oder nicht? was? Du bist doch vorher neben der Bombe gestanden, sie hat noch Ticket und du bist einfach hinter dem Baum geblieben. Lol, bin ich jetzt gemesselt worden, fuck. Laber nicht. Nee. Nein. Nein. Okay. Lol, der eine, schau mal im Chat, der eine ist verdammt am Reklamieren. Recoil Hacker. Ah, no Recoil Hacker. Was ist Recoil? Ja. Der Recoil ist das, was die Waffe aufzieht. Das ruft er uns zu. Rückstoß nehmen. Ah. Ja, der Rückstoß. Ey, verpiss dich! Merci. Ja, das ist ganz Ja, klein jetzt- sexy. Fang auf die Seite, du kleine Saumore, Manu. Hey, Deine Giele, da nicht Deckung zu- auswendig weg. Ja, jetzt mal im Ernst. Der steht, weißt du, es hat einen Spot, der genau 1 Zentimeter breit ist. Und ich stehe seit 10 Jahren dort und der Manu steht ja Ja, drin. seit 10 Jahren. Ja, dann ist der eine am Campen und. Ah. Wir spielen noch Da, gar jetzt hab 10 Jahre. Nee. Nein, aber Ja, nur dort, nimm den, nimm den. Gut, Hanna. So, ich Merci, klebe G. jetzt einfach mal mit dem Ey, ich hab bei niemandem. Hey, wieso Ich kommt kann bei da niemandem niemand? spawnieren. LOL, was? Ich fetz den mich! Ich bin in einem Bus, kann mich... Also in einem Bus, verstehe ich, in einem Ding. Bus kann im ich- Bahnhof. Nein, nein. Ey, was will? Hey, Ey, Mann, aber was, dann kommt mir wieder einer von hinten, wo ist denn der gekommen? Hey, ich dreh jetzt hier noch durch, Mann. Ich enter. Was? Ich enter. Nein, ich ändere. Ich bin erst. Ah, am Arsch, ich. Du bist nicht erst. Erst da. Gell? Ich bin erst. Ich bin cooler. Das verstehe ich im Fall auch nicht, warum man sich gegen alle so übertrieben aufregen, wenn jemand Erster schreibt. Schreibt. Ist doch scheißegal, Oh, der ist er halt ja. der Erste. Immer so, sagst du sicher auch beim Sex. Nein! Ey, nein, ich bin einer, ich bin einer. Der animiert jetzt alle und er wird geplantet. Ja, ist gehört. Knarrenheinz. Nein, das ist B. B. Das ist Nein, das A. ist A. Oh, jetzt habe ich den eingestellt. Ey, ich hocke grad verdammt vor dem PC wie ein Behinderter, merke ich grad. Ja, das habe ich auch das Gefühl, weißt du, plötzlich so hoch. So, weißt du, mit dem Gring hure vorne, so, bist Basti. Janu, Janu, pass auf. No aiming skills. Wie fuck geht der? Hey, irgendwie haben sie die M18 wieder stärker. Ja, im Fall schon, der hat mich auch grad, gell, der GG Quantum. Ja. Das sie ich schon am Fetzen, warte, wie viel ist der? Hey, haben sie die wieder raufgetan, die M16? Von kein Plan, aber der ist Ja, echt jetzt, am Musst du Fetzen. mich verarschen? Ja, wirklich, die ist aber stark wie ein Mann. Warte schnell, ich probiere die mal schneller um die aus. Achtung. Wer läuft, das ist gut. Holovisier. Perfekt. Bist am. Oh fuck, hier sind sie etwa zu. Manu, Manu, Achtung, Achtung. Nein! Alter. Da sind Boah, wie die, wie viel sind die denn? Ja, Etwa zu viert oder so. Nein, scheiße! Der Gegner, jetzt sind sie, ja, jetzt sind hure viel dort. Oh Mann, das ich so. Junge. Ich werde jetzt den gleich hören. Nein, jetzt habe ich drei Schüsse M16 verwünscht. Ja, dem 16 auf die. Ja. Oh oh. Hey, Ja, stirbst wir mal. haben verloren. Ist Medikit da? Ja, genau. Oh, jetzt kommt's dann wieder hier. Jetzt so ein Nein, von wo Kacke. kommen sie schon wieder? Kann mir jemand wieder beim Merci, Oh. Scheiße. Ja. Ich kann die leider nicht, weil tot. Nein, jetzt habe ich noch einen verwünscht. Oh, There's erwischt. no recall Die when you erwischt. kill. Ja, genau, ja. There's no recall when it's Ey, Da merke ich nicht. da merken wir auch. Ja. Oh, weißt du, ich lege mir das Gängli rein. Gehört? Ja, Mann! Ja! Ja, noch die Türen, Mann. Ja, kannst du mich wieder beleben, Fabu? Merci. Halleluja, Mann. Lass sie durch. Und verpiss Und da kommen sie jetzt gerade. Wir fangen alle ab. Lock sie ein bisschen hin. Sie gehen Soll ich- an. Sie kommen von hinteren Stegen, kommen sie alle rauf. Boah, ich bin immer am falschen Ort. Ja, hast du gesehen. Und Die niemand kommen mehr jetzt alle über. Nein. Ja Oh. gut, einen genommen. Boah, wie sind die Dinge alle am Liegen sind, Mann. Ja, nein, trifft kein Schuss, ist klar, gell. Oh. So, Achtung! Ja, aber nein! Ja, klar. Oh, falsche Richtung, Dummheit. Oh, wir sind verdammt am Fehlen. Ja, Mann! Ey, shit, Mann. Oh, Geht Double gar Kill, nicht mehr. nice. Wo? Lol, wo ist... Also, passen beim Auto. Irgendwie. Ja, A ist jetzt wieder gegangen. Der kommt jetzt gerade hier rein. Glaub. Ich hab wahrscheinlich durch die Wand durch. Nice. Easy, easy. Du, Samu, bist du das? Danke, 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 danke. Das bin Nein. ich, ich bin am Sprayen. Ja, hier sind sie etwa zu 10, und sie gleich rein, ich bin verdammt gescheit. Okay. Ey, dort wo ich bin gestorben, soll mir bitte niemand wiederbeleben. What? Oh. Dort soll jemand eine Granate reinschiessen, dort wo ich vorhin bin gestorben. Ja, schießt Nein. die Granate rein im Fall. Dort sind ja etwa 5 Leute mindestens. Lol, man, wer ist das? Jetzt ist es nämlich nicht mehr der Manu. Weißt du, ich lebe jetzt. Oh, hey! Ich bin geblockt worden. Nein. Nein! Samu, spawn nicht, hier. So. Oh, Granate! Oh, Granate! Ah, Scheiße. Merci. So, jetzt. Jetzt lege ich ab und dann Bipod raus und. Ey, der hat jemand mein Medikit zerstört. Der ist im Fall hure Arsch. Da ist Oh, Huren. Vorsicht! Ich bin eh dran. Nein, fetzt der jetzt mit dem Magnum. Ey, was, wie viel schluckt der Mann? Oh, es kommt einer, es kommt einer. Wo? Ey, was läuft mit dem Mongo? Ey, ist der schon tot oder was läuft? Der muss tot sein. Sonst... Oh, Achtung, ja, wir sind am Arsch. Achtung, sie kommen durch den Gang hinter euch. Ich hab's gesehen, aber warte. Hey, sie plant! Ja! Von wo? Sie entschärfen. Shit! Ey, nein, jetzt nicht gefolgt, Orientierung mehr. Ich bin tot. Entschärfen. Ich bin ja tot. Nein! Ja, no. Ui, egal. Ey, wir sind verdammt gut. Ja, sie Also, plant. das kann man quasi sagen, wir sind gut. Quasi. Quasi, quano. Ja, Ey. aber nicht in der. Ja! Ist klar. Der S-Fire Mars. Ja, da sehe ich den. Jetzt kommt der andere wieder. Ey! Ich bewege mich kein Stück, wenn ich spawne und bist. Kann mir jemand- Ich kann nicht mal mehr aufstehen und wechseln. Wow, ey, cool. Ich komme, ich komme. Boah, jetzt kann ich. Hey, Ja, ey, wer ist mit der ganzen. Welcher Wichser ist mit der ganzen Zeit am Wiederbeleben? Ich, ja! Ich hab doch nicht gesehen, dass der rechts auch noch ist. Ja, Mann! Du willst nur Punkte, oder? Ja, ehrlich gesagt schon. Hey, Jörn, du hast doch einmal gesagt von diesem Bus, wenn man da rein könnte. Nein, das ist nicht Ey, die sollen mal alle die Fresse haben. Ich finde es zwar amüsant, aber irgendwie sollen sie gleich die Fresse haben. No Recoil Hacker. Oh shit, ey, wie dumm. Hier wollen wir noch voten. Ja, Ja, immer nicht mehr. mal ist schon. Wenn ich sage, das ist Ey, es. einer plantet. Hoppala! Ey. Was will der? Der wird gekillt. Ja, genau! Geht schon weggefetzt. Mhm. Hey, könnt ihr mich wieder beleben, Giel? Ich bin grad bei euch. Vor der Theke da. Ja, Hani. Oh ja. Ja, merci. Hoppa, hinten sind sie. Da ist es. Nein, hoppa, hinten. Ja, Mann, er sagt wieder nachher. Dritt oder so, dritt. Ja, ich hab's gesehen. Fuck. Manu, wir halten hier die Strecke. Ach, Ja, oh, Achtung, shit. links. Wir halten jetzt ehrlich 8 links und auch tot. No cheating tolerated on this server. Also, Ah, voilà. Wir sehen alle. Ja, ey. Die haben ein bisschen Aimbot, oder wie? Kann mir jemand wieder überleben? Links da oben, ja, bist du das? Ja, merci. Oh, lol. Ufe! Du kannst dich keinen Meter mehr bewegen. Ja, ist klar. Ah, Mann. Ich finde das Game blöd. Ja, ist klar. Ja, ist klar. Oh, da hat sich gerade einer durch alles Oh, durchgefickt. shit. Wo Ich hast bin du ab mich der verarscht? Bombe, kann mich einer reanimieren? Reanimieren. Reanimieren. Sie versuchen. Reanimieren. Reanimieren, reab. Merci. Der. Merci, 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 merci. Merci, merci, merci. Merci, merci, merci. Wo hinger, Mann? Achtung, kommt einer hin. Einer. Ja, aber es sind auch viel zu viele Tickets, da musst du ja gewinnen. So. Tust du da 2-4? Lol, jetzt habe ich aber gerade Touren gefailt. Claymores. Der Knarrenheizer ist noch beim Haus. Kopfnuss 1987. Ja, gell, der ist schon. Du bist Achtung! Ey, ich kann den mal die Fresse haben im Chat. Nehmen Sie es Revanche. Oh shit. Fühlt man sich gegen so schlecht. Double Kill. Ich sehe niemand. Oh ja, nehmen Sie es bekommen! Kann mich jemand wieder beleben? Wo bist du? Dort oben. Ab vor, nein, ich bin zu weit hinten. Gerade ein bisschen am Feilen. Ja, nehmen Sie es Ribbon bekommen. Was ist geplantet worden? Normal Oh von der einen shit, sie Seite. kommen von Ah nein, ist gar nicht geplantet worden. Aber sie- Nehmen Sie es Revanche, oh scheiß Gefühl. Ja genau, von der komme ich, Fabo. Ich liege da vor. Wo ich komme jetzt zurück. Aha. Ja, dann können wir schon einen wiederbeleben, wenn ihr so viel ja, seid dort. Kein Medic. Ich komme. Ja, und er snipert mit Kopfnuss. Ja, Meo, der ist im Fall nicht so nett. Was? Hey, nach dem Match gehen. Nehmen Sie es Opfer, Gil, ich muss den... Der Quantum-Ding, Ey. nehmen Sie es Opfer. Der hure Knarrenheinz. Gegen den habe ich Nemesis Revanche. Ja, gegen den nehmen Sie es Opfer bekommen. Ja, aber ich dachte, der hat mich doch auch Hände vielmal gekillt. Und du hast sicher falsch gelesen. Nein. Boah, wenn ich jetzt ein Mo hätte. Er hat Kopfnuss. No. Oh, ganz rechts, ganz links. Demo, ich weiss im Fall nicht, wie sicher, dass du dort lebst. Aber ich komme jetzt einfach auch mal. Da im Haus in. Da im Haus, warte noch auf mich. Da ist der! Ich bringe. Wo ist mein Fahrrad? Ich habe mein halbes Magazin. Warte schon. Komm, warte noch. Die haben mich auch gesehen. Das war eine Bewegungsmeldung. Easy, los. Nein, da kommt jetzt auch gerade einer zur Tür rein, vielleicht. Nein, doch nicht. 3, 2. Achtung! Muss ich auch raufkommen? Nein, da plantet schon wieder einer, Bewegungsmelder. Sie plantet, Giele. Nein, mein Magazin ist leer! Mein Magazin! Shit, jetzt sind Die noch Leute, die drei hinter planten. dem Eck gewesen. Lol. Verliere nicht. Noch mehr gewesen, wie auf einem Häufchen, wie bei einem Gangbang. We can win this game. Game. Nein. Nein! Ah. Ja, ich Nein, wer war Scheiße. Wie viele Tickets haben sie noch gehabt? Ja, viel zu, es ist ein Henne viel Ticket-Server. Henne viel Ticket-Server. Das ist okay. Und genau 40.000 Punkte bis Colonel. Easy! Tschüss, Mama. Tschüss zusammen. Tschüss. Tschüss zusammen. Ciao. Warte, was ist F9 hier? Tschüss.